Diktate aus dem deutschen Schrifttum Wilhelm Volz Allein im Urwald Urwald umgibt uns rings. An einem kleinen Flüsschen steht das Lager. Unter dem mächtigen Blätterdach eines Baumriesen ist eine einfache Hütte für mich und eine für die Kulis aus Stangen schnell errichtet. Wachstuch schafft ein regensicheres Dach. Fast drei Meter hoch über dem Boden liegt der Flur der Hütten. So ist es den Leuten sicherer, gibt es doch überall viele Tiger hier. Zum Fluss hinunter hatte ich das Unterholz entfernen lassen, sodass etwas Aussicht auf das helle Wasser war. Nach den anderen Seiten umschlossen uns die ungeheuren verwachsenen Laubwände. Unermesslicher Urwald ringsum, zehn, zwanzig Kilometer und noch mehr bis zu den nächsten Dörfchen. Wir sind allein im weiten Urwald. atives определен själ九 a 5.5 Liter. die starben berdiebär Wir sind Die Vielen Dank.